Ich war kom aus dem Taxi gestiegen, die Füße noch schwer von der Langenreise, als mein Vater, Arthur, seinen Blick in meinen Bord und unser Schoss, du bist jetzt obdachlos, et j'ai kein Willkommen zu Hause, ken festu marmin nach Monaten im Einsatz, nicht einmal den Einsatz en Lächeln, nur dies eskalten Wort, die wie ein scharf Klinge durch die Nachmittagsluft schnitten. Bewahrt die Star altum gewongemandem, der en widerruflich verwaltung sanchedum mitait, und erwartet, dass ich mein Schicksal mit derselben Anterurficke akzeptiert, die sen intergebnen frühe an den Tag legten. Neden iem of der Veranda de Hause, dass ich mir ne Kraft gekauft hat, stand mein altere Brüder Hugo, das ewigt Goldkind, das sich im Leden nie für etwa anstrengen müsst. Jelt zwei Nachmittag en Flashkraftbier in der Hand und sagt en sinnisch Lächeln, als Jeunesse den Punkt en Theaterstück, das waren Männer abwesenet selbst erschöpfge hat. Für einige Sekunden schien die Welt stillzustehen, und das sich, was ich konnte, war, den Kontrast zwischen meinen abgenutzten Militärstiefeln und ihrem zufriedenen Gesichtsausdruck zu beobachten. Der Jetlag lastet den so schwer auf meinen Schultern wie mein Dienstrucksack, und die Müdigkeit schien permanent in mein Knochenmark engesiker zu sein, waren ich versücht, die sind zu verardetan. Das Tendency, meine Verwandtschaft, warten wie zwei Gehe auf einem Zone, Bere, den finalen Schlag zu versetzen und das wegzureißen, was von meiner Würde und meinem Besitz noch übrig war. Aujourd'hui je l'en émir, gestützt auf Jarlange Disziplin und emotional Kontrolle, mein Steam fest zu halten, und ich fragt, wo von redest du, Arthur? Hugo ob die Flash zu einem sarkastischen Toast und lascht über mein Verwirrung, als se change sich einer vollkommen normalen Situation unnötig dramatisch. Wir wohnen jetzt allier, Schwesterherz. Versus mitzuhalten, die Gendern sich schnell, wenn du nicht da bist, sagt und behandelt die Usurpation menegentum wie einen schlechten Witz. Ich blickte der Schultern hinweg, an der Eingangstur vordei, und sei nasiner der Wohnung, die ich in Lissabon erworben hat zu das jeden Tropfen Schweiß und Jedopfer repräsentiert. Aus gestreckt auf meinem Sofa, dem, das ich nach meinem zweiten Einsatz so sorgfältig ausgewählt hat, saß Hugo Jünsterson, die schmutzigen Schuhe auf dem Stoff und die Augen an ein Table geklebt. Der Schritt von Eccentric Filmen erfüllt den Raum, und ich sa Pappkarton, die Gegend die Wand gestapelt waren und die Ordnung ersetzten, die ich hinterlassen hat. Men geramten Fotografien, erinneringen an en Leden im Dienst, waren in en Dankel ek geschoben worden, als se men Existenz door na en Storfaktor. Was mich am meisten verletzt, war zu sehen, dass die Deck, die mich durch verschieden Militärstützpunkte begleitet hat en gegenstand persönlichen Trost, na als ein de Bett mitten im Flurdient. Arthur sucht mir gleichgültige die Achseln, die mich anwidert, und erklärt, dass die Familie der Familie hilft und dass Hugo Versefeld en nach dem Kopf brocht, sen prekar finanziell Lage stabilisieren. Argumentiert, dass ich, da ich ständig auf internationalen Missionen unterwegs sei, diesen Raum nicht wirklich brocht, und behandelt mein Investition von 350.000 € wie en Gemeinschaftsressource. Ich blinzelte langsam, versus die Wut zu interdrücken, die Überzulaufen droht, und fragt, ob si en fac doren Quartierat, und mich en sich mal zu konsultieren. Arthur verschränkt die Arme, nahm einen herablassenden und autoritaren Ton und behauptet, und sich nicht en vorübergehenden Enzug, sondern darum, denang stabilita zugeden, die si brochten. Du solltest desse als jede der den von Pflichtgefühl und gegenseitige Unterstützung verstehen, sagt und versücht, menan egnan militarischen Verhaltenskodex gegen mich zu verwenden, senen vera zu rechtfertigen. Als ich fragt, wie lange sie zu bleden gedachtan, bere en assurd antwort erwarten, lies sich Hugo noch tiefe ins Sofa sinken und sties en selbst sich lachen aus, das von den Wanden widerhalt. Wir dachtan, so sich jar sollten rächen, damit der kleine Gross wir und ich mein Finanzen ordnen kann, meinst du nicht auch? Antwortet als bat en en ambedetanden gefallen. So sich jar kostenlos Nutzung menos, men zu Flüchtzer, waren ich weiteren BEI Auslandsansätzen mein Leden riskieren würde, die Hypothek zu bezahlen.
Ich explodiert nicht, ich schrie nicht und ich lies mich nicht auf ihr Niveau missinlosen beleidigungen Erab, stattdessen lies ich langsam, kalkuliert Lachen auf meinem Gesicht erscheinen und bewahrt absolut schweigen. Das war der erste Moment, in dem Übersicht wankt, und ich sah, wie Arthur die Stirn ranzelt, sichtlich unbehaglich wegen meiner fehlenden emotionalen Reaktion. Fragt, was so lustig sei, der ich war nicht bereit, ihnen den Traum zu sehen, den ich bereit Marmelade, den Racher Forder, Genoux wie en militarische Strategie, den richtigen Moment. Bevor ich auf jene Veranda ankam und den Menschen gegenübertra, die mich gentlich schützen sollten, hat ich bereit klar anzeichen dafür, dass mir der Verwaltung mein Vermögen in Portugal etwas utiefst nicht stimmt. Bei schwer der Situation zu verstehen, muss ich euch zurück zu den seltsamen E-Mail führen, zu den flüsterten DEI internationalen Anrufen und zu der Voranung, die mich kalt. Alle begann 3 Monate zuvor, als ich auf einer gemeinsamen Operations stationiroir, angeden von Stob und dem ständigen Lärm der Dieselgeneratoren, die niemals verstumten. Die Luft war trocken und unerbittlich, feig, die Lippen in Minuten aufsprangen zu lassen, und der Alltag war gepravon der Anvorhersedarke einer internationalen Logistikmission. Ich warte jener Elite 1, in der das Vertroin i den nächsten die Basi de Uderleden ist, was das Mistroin gegenüber meiner eigenen Familie noch mehr aftermacht. J'ai nacht sucht ich enek mi Satellitensignal, nach aus zu telefonieren, a der die gesprach mi Arthur wurden i me Kurser und. Aus Wechander, volé aus Reden darüber, ser beschafti zu sein. Hugo Widrom nam men en ruf ni Jean, au sewen dringend gelduberoesangen für angeblich not fall brocht, die ni detaillier klar wurden. Ich bemerkt erst Warnsignal, als ich en automatisch benachrichtigung in meinem Mailpostfach UDRNN versus erhielt, die Kontakt datant BEI mener aus Verwaltung zu ändern. Das System bestätigt die Andrins war nicht, GAB adhérent, das Geman versus hat, mi der Vollmacht, die ich vor mener abres unterskrieden hat, auf mein Egentumer Kontos zu greffen. Instinctive, wie ein Soldat, der einen Interalterkent, bevorer Geschier, beganisch, al Warnmeldingen von Versorgangs betriden und Versicherungs benachrichtigungen im Zusammenhang mit der Immobilis der Waschen. Ich öffnet sicher digital ordné, macht Screenshot von jede enregelmassike und letet alle en einen privaten Server weiter, auf den OC mir niemals zugreifen konnt. Men militarisch Paranoia, die von Arthur so oft als Udertriden kritisiert worden war, wird zu meinem enzigen Verteidigungswerkzeug gegen die Giedere, die mein Blütelten. En Nacht, waren en Telefona, das schnell arrache, hörtig Franz Timmen im Intergrain, das Klappern von Tellern und Gemanden Lot Fragen, hat sie die 2000 € für diesen Monat schon geschickt. 10 Euros de Feiern in Menemos, waren ich 1000 Kilometer entfernt in einem Metallcontainer Kampfrationen ASS, lies mir das Blü in einer West gefrieren, wie qu'un europäische Winter vermogt. Ich erkannt, dass mein Privatleden von den Angeplan der Würde, die ich für meinen sicheren Affen hielt. Zweitage sate erhielt ich en Kurs Nachricht von Arthur, Krufan, bevor du nach auskommst, und GD wetter erklaren oder en Zechan von Zunegum, nur en trockner Befehl, der Changeants übermeden. Ich wusste in diesem Moment, dass ihr Plan berein gang war und dass men innerwartet en Kampf der Auslöse für en unvermeidliche Konfrontation sein würde. Deshalb war ich, als ich wochen sate die Veranda betra, nicht überrascht, Hugo auf meinem Sofa installiert zu sehen, ich war tatsächlich mit Fakten und dokumentarischen Beweisen bewaffnet. Das Lächeln, das ich ihnen schenkt, war nicht das en besieten Opfer, sondern das einer Strategen, die ihr Figuren auf dem juristischen Schachbrett bewegt hat, noch bevor sie gelande war. Hugo und Arthur d'Ashtan, ich senior der Plan B der Familie, die nützlich Person, die Rechnungen zu bezahlen und niemals en Gegenleistung zu verlangen, der sireten sich gewaltig ger. Sie unterschätzten men Feike, das sie schützen, was mir gehör, und behandelten men vergangen großzügige als en Schwach, die sie zu ihrem eigenen egoistischen Vorteil ausnutzen könnten. Men Wonum in Lissabon war nicht nur en offensigelsten, sie war das Symbol meiner Unabhängigkeit, dekorir mit dem Geld, das ich gesarat, indem ich auf Urlo und grande Legenden Komfort versichtet. Ich hat standen nami verbracht, den Olstich im Wohnzimmer zu restaurieren und den Balkongarten zu planen, en Rom zu schaffen,
der Men Identita und Men Wert widerspiegelt. Dies organisiert Ersterums UCN, mi Hugo, der Sichofurt, als CER der RDOs, verwandelt Menschmerz ihnen kalt und absolut Entschlossenheit für Gerechtigkeit. Ich erinnert mich an den Tag, an dem Arthur mich uderdet, en begrenzt Vollmacht fürt auslich Notfall zu unterschreden, mi der Behauptung, es en fâché, éventuell Reparaturant oder Verwaltungsfragens urgeln, wenn ich nicht errecharse. Este nur ein Sicherheitsnetz, men tochter, wegen der alten Rohr oder der Bürokratie dem Finanzant, sagt mi en Erstim, dai mir damal aufrichtiger Chien. Atis gewusst, dass dies Stück a pied benutzt werden würde, zu versuchen, mein os ante menem Rücken zu verkaufen, atis direkt dor in der Küche vernichte. Of dem Militärstützpunkt konsultiert ich Leutnant Oliveira, en Rechtsexperten, der bere anlich Fall von Vertransmissbrauch gegen Soldaten im Einsatz gesenat. Erklärt mir, dass, wenn nei Vollmacht begrenzt se, je de versus de Verkauf oder NR. Strukturellen andran des Agentum on men ausdrücklich Ustiman en schwer Verbrechen darstel. Vertro denen Instinkten, Lawson, wenn du fühlst, dass der Boden inter dir Nagibt, dan desalb, veille changement angefangen hat, d'un fondament aussugraden, warnt mich, waran ich mir notizen macht. Senem Rafoljan, Boftragt ich emlich en Walt in Lissabon, Dr. Mendes, den aktuellen Status des Grands Bucs Mener wonums uprufan. Dretage vor Mener rukres erielt ich dai destatigum, das en Verkaufsurkand ostean zur finalen Genemigum gesse, wobe Arthur als mein gesetzliche Vertrote agiert. Si wonten nicht nur in Menemos, si versuchten, mein Vermejan in Bargeld anzuhandeln, den parasitaran le bon stil men bruder Hugo zu finanzieren. Als ich dai wonum schließlich betra, setzt der Geruch von Lilligem Essen und Vernaclassigum das Aroma von Zitron und Frisch, das ich vor menem Aufbruch zur Mission interlacenat. Ich samen galoniformen in enem Waschkorb gestopft, als waren si alt lampan, und men persönlich Bibliothek war unordentlich, mi Büchern, dai den Boden georfen worden waren. Jet ditel diese Besetzung waren affront gegen dai Ordnung und den Respekt, den ich me schatzt, was mir dai Entschädung zuan del noch lechte macht. Arthur versucht den Verkauf d'ami zu rechtfertigen, das Hugo pin Schulden ertrank und das ich mi menem stabilan Militargehalt imedai mitelat, ou der ne zu fangen. Du hast Erfolg, du bist stark, du brocht das hier nicht so sehr wie d'un Brüde, der en Familie zu versorgen hat, argumentiert als nam mir men Competence das Recht auf Egentum. Dies perverse Logique, dai d'angenigen mestraft, der Ardete, d'angenigen zu stutzen, der Sichosrut, war der Tropfen, der das Fass zum Uderlofen rakt und jet band der Loyalitaseris, das noch übriguar. Ich fragt Sikul, ob der Koffer bere en Anzalung für das ausgeleste ab, und Hugo bestatigt mit seiner üblichen Arroganz, das sie bere 50.000 € in barer alten retten. Wiraden schon en tei benutzt, mein neues Auto und dai Schulden für dai Schulde kleinen zu bezalan, also gibt 15 Rückmehr, sagt uderze von seiner Strafe. Si d'achtan, vei wir Familie sind, hat ich niemals den Mut, si bei den Begrden anzusegen oder en Geschaft rückgängig zu machen, das bere im Gangeoir. Und dai Stim zu erreden, nahm ich meinen Rucksack und kündigt an, dass ich dai Nacht in einem Hotel verbringen würde, und lies si mirem falschen Gefühl von Sig und sichere allein. Arthur schrie von der Veranda, dass ich an den Bar se und dass ich dereuen würde, dai Familie in einem Moment der Not im Stich lassen, a der ich hört jen schon nicht mehr. Mein Andi vibriert mi versefelten nach Christian von Hugo, der handlich begriffen begann, dass mein Schweigen 15 Echans von acceptance war, sondern en bevorste an der Sturm. In einem bescheidenen Hotelzimmer in der na de Park das Nassau öffnet ich meinen Laptop und schickt en letzt E-Mail mi allen Bewesen für den Detrug an Dr. Mendes. Ich hat jede Uderwesen, jeden Anruf und jet Dokum registrier, das Bewi, das dai Vollmacht. Missbräuchlich und kriminell für persönlich weg genutzt worden war. Das portugiesische Recht ist sehr klar, was den Missbrauch von Vertragsmacht und ich war bere, den voll bis zur letzten Konsequenz durchzusehen, angeachte des Familienskandal. In jene Nacht, waren ich dai Lichter von Lissabon durch das Fenster beobachtet,
Fultischen seltsam mischum aus Tiefetrorike Uder den Verlust meiner Familie und tener absolutan Klaret über Menzukunft. Ich hat Kriegsszenarien und gefahrlich Missionen in feindlichem Geland überlebt und würde mich nicht von zwei Mannern besiegen lassen, die niemals den Wer von erkannten. Men wo nun würde zurückgeholt werden, und die auf jene Veranda gelernten Lektionen würden als Basis für ein Leben dienen, in dem Vertrauen verdi und nicht nur durch das Blügert wir. Der darauffolgende Gerichtsprozess war schnell und unerbittlich und führte zur Annulierung des Verkaufs sowie zur Verpflichtung für Hugo und Arthur, jeden sans Zurückzusagen, denn sie legal verentreten. Sie verloren das Haus, ihren Ruf und schließlich den Zugang zu der einzigen Person, die sie jarlan unterstützt hat, und blieben allein mit den Konsequenzen ihrer eigenen egoistischen Entscheidungen zurück. Ich sollte mir maintenant Flüchsor zurück, dekoriert GD ek mineuer Energie und schloss das Kapitel dies vera endgültig ab, indem ich die Allenig eran über mein Schicksal würde. Oft lienser größte Verunbarke nicht auf dem Schachtfeld, sondern inneral der Viewand, die wir anserzios nennen, beiden, wir am meisten vertrauen. Die Geschichte meiner Familie ist en Warnung für all, die glauben, das Blütenmissbrauch rechtfertigt und das großzügige en Bankoscheck für Ausbeutung ist. Et ist mein Sofasoder, men Foto en Jean an der Wan und men Turieste Verschlossen für diejenigen, die den Rom und die Anstrengung andre nicht zu respektieren wissen. Wenn sie herausfinden würden, dass ihre Familie en Vollmacht benutzt hat, ihr Haus verkaufen und sie auf die Straße setzen, waren sie erleden für sie riskieren, retten sie den Mut, sie überklagen und troszuschmessen, oder würden sie namen det Blut alle versehen, obwohl sie wissen, dass sie der ersten Gelegene widerten würden,